Herzlich willkommen zum neuen Video. Heute spielen wir ein neues Spiel und das heißt The Forest. Wie ihr seht, sind wir da noch im Flugzeug, wo das ganze Spiel auch anfängt. Wir sind kurz noch ein bisschen rausgegangen da, haben etwas schon gemacht, geschaut, ob es da gut ist zum Starten. Und haben entschieden, wir fangen jetzt hier an, weil das ein guter Spawn war. Wir sind noch kurz aus dem Flugzeug zurückgekommen, um da nochmal anzufangen. Hör auf, da oben schlagen! Das ist so, ich habe es nicht extra gemacht. Wir sind da fast schon von so einer Spastis da angegriffen sind die oder Zombies. Was auch immer das ist, sind vor da gesehen. Und ich würde sagen, wir haben dort hinten so eine kleine Insel gefunden. Dort wenn wir halt wohnen. Wir haben jetzt schon ein bisschen einen Bauplan also platziert. Aber wir brauchen noch das Floß, um das Holz über transportieren. Das müssen wir jetzt noch machen, bevor Nacht wird, sonst haben wir das Problem. Das ist da richtig nicht nachbauen. Boah, ja, ist einfach die ganze Zeit draufschlagen, bis der Baum umgeht. Ich kann den einen töten, wenn er auf einen draufgeht. Ja, der kann dich töten. Also ich kann jetzt zwei gleichzeitig mitnehmen. Ja, genau, also Baumstämme. Darum machen wir das durch Floß dort und die können. Ja, so ein Transportfloß halt. Wie viel Baumstamm brauchen wir dafür? Es ist recht teuer. Ich weiß grad gar nicht. Ich höre schon die ganzen Tiere rumschreien. Achtung, etwas ist hinter mir. Ist so ein Teil von denen. Ja, schau genau! Ja. Wie Er hat einen Stock. sich aber bewegt. Er hat einen Stock in der Hand. Er schau, ganz, ganz Fluss gebaut, schnell. Für deine Baumstämme schon mal rein. Was macht er? Er kommt, er kommt! Wie du nicht rein? E, Mit dir? E. Ah, okay. Du kannst einfach mit links Rechtsklick auch blocken. Dann kann er nicht machen, wenn du mit der Axt blockst. Schlag. Kann ich schlagen? Kann man Wenn du mit die Axt nehmen? drück 4, 4, 4. Drück 4. Nummer 4. Jetzt hast du die Axt in der Hand. Da gang ins Inventar, die Axt ausrüsten so. Wo ist er? Ich würde ja gerne, wenn er mich in Ruhe lässt. Ich muss ihn töten. Okay, nein, schlag, schlag, komm, er ist down. Mein Game ist gefreezed. Super, super Erfahrungen. Ja, du gehst wieder da, ne? Ja. Drück mal L. Schlecht. Drück L, du bekommst noch Licht. Jetzt können wir ihn essen. Also ich kann ihn mitnehmen. Du da vor hinlegen. Leg ihn einfach an. Ja, nicht aufs Boot. Ach, das da hin. Ja, wir müssen das Boot fertig machen. Hast du Ja. Seile? Seil? Wir brauchen Nein. Seil. Ja, wir haben ein sehr großes Problem jetzt. Warum? Weil es Nacht ist. Ist doch egal. Wir müssen das da bauen, schnell. Ja. Das ist der Das ist ein kleine Buch. Teil, kleine Hütli. Kleine Hütli. Schnell, das ist wichtig, da kann man schlafen. Du musst so kleine Sträucher abschlagen, so ganz kleine Bäume. So dünne, die Äste geben. Okay, ich habe da jetzt gefunden, glaube Okay, das davor zum Beispiel, das dünne da. Ne? Ja genau, oder das, was du dort hast, ja. Nochmal draufschlagen. Ich. Das ist noch nicht kaputt. Nein, die kleine Tanne da, die kleine Tanne da. Hinter dir. Da ist auch ein. Ja, der einfach das. Ja, du weg. Ich einfach check bei dir, oder? Schlecht. Dass du schneller fertig bekommst, schlafen. Sonst kommen die Wichser. Gibt es irgendwo ein Gebiet, was stärkere Gut, hat? ich hab's fertig. Stärkere Monster? Ja. Nein, die kommen selber zu uns. Und dann, wir können noch nicht schlafen, wir müssen ein bisschen warten noch. So ist noch nicht genug Nacht. Ja, nein, du musst immer so eine gewisse Zeit warten. Schau ihn an. Was ist Opfer? Ja, mach weiter, schau mal, was denn passiert. Schlag weiter drauf hin. Nochmal. Noch die ganze Zeit weitermachen. Jetzt ist der Arm abgeht. Kann ich das für alles machen? Ja, jetzt ist der alles abschneiden. Ja, die Beine. Nur noch ein Körper. Kann man das bei allen machen? Auch bei Ja. Größeren? Nicht bei der Größe kannst du nur den Kopf abschneiden. Komm, wir können schlafen, wenn du Z gedrückt haltest. Gut. Ich hoffe, wir wachen nicht auf in der Nacht. Ah, gut, perfekt. Schau, er ist immer nicht da, er ist treu. So, jetzt Also haben wir jetzt Holz. schnell Holz holen. Ja. Sehr schnell. Ja, ich glaube, ich hätte etwas gehört. Ein essen. Geh mal ins Inventar und schau, ob du so Schoggi-Riegel hast. Ja, nicht gar nicht mehr. Nee, hast du alles schon gebraucht. Ja, ich habe gar nicht so viel gehabt. Dann du kannst das Lager viel machen, du kannst schon den Arm und die Beine von dem Siech essen. Dann können wir ihn essen, weil wir haben ja noch ein Stückchen von ihm. So, das macht man, wie heißt Handbuch? Das ist mit B. Da nicht. Au! Hast du Blätter noch zwei? Ja. Das anzünden. Was ist nochmal Tasche fürs Handbuch? B. Also zum Bauen. So, schau Ja, jetzt, genau. schau jetzt kannst du auch deine Körperteile drauflegen. Zum Beispiel Arm. Da schau jetzt ist das Bein drauf. Nein. Ja, nicht, ja, ihn. Wenn ihn verbrennst, dann bekommen wir Knochen. Du musst seine Körperteile drauflegen, die kann man essen. Mit dem Körper. Okay. Und es sind die Beine drauf. Beine und Arme habe ich jetzt draufgelegt. Nur Beine und Arme kann man essen, Köpfe kann man nicht essen. Aber wir brauchen so viel Geld. Brennstoff. Wir brauchen noch Seile und das bekommen wir nur in den Siedlungen. Was, es gibt das Siedlungen? Ja, es gibt Dörfer von denen. Dort wohnen die. Ja gut, dann muss man es halt auch finden. Ja, ich habe mal gewusst, wo die sind, aber ich habe das so lange nicht mehr gespielt. Wir tun erst mal alle Baumstämme voll machen und dann gehen wir sie in Siedlungen gut zerstören. Hey, bei diesem Gottes-Video schon. Jetzt kann ich mal kurz schauen. Das geht schon. Zeig mir das jetzt nicht an. Ah, da unten. 10 Minuten. Nein, nein, 7, wenn wir genau sind. Schauen wir das Schluss hier fertig. Machen wir gerade 20 Minuten, komm. Was ist das? Wir müssen etwas erreichen da. Sonst kommen wir da nie vorwärts in dieser Serie. So wenig Videos wie wir machen, sind es so schön, dass wir länger gehen. Das muss ich nie machen. Ja gut, es kommt das Gleiche, wir können einfach auch längere machen. Oh, nee, komm uns Bein essen, sonst wird's, ja, das verbrennen. Ja, Komm uns Bein essen da. Oh nein, es ist schon verbrannt. Es ist verbrannt. Ey, du brennst! Warum hast du das Lagerfeuer kaputt gemacht? Ah nein! Also, wir können Vögel jagen, warte. Kannst du nicht noch essen? Nein, ich habe mich schon gegessen. Meine Erde. Oder wir können auch Schildkröten töten, die geben auch Fleisch. Ja, tot ist sie. Hey, die lebt noch. So, jetzt. So, jetzt habe ich das Fleisch besorgt. Zwei Schild für Kopf, man kann nur für Kopf schlagen, nur dann stirbt sie. Schön. Jawohl. Du musst E drücken, um sie hüten. Das ist auch unbedingt unser Lagerfeuer, wir müssen kaputt schlagen. Ja, Ja, jetzt können wir nicht mehr kochen. Sicher schon, was heißt das Neues machen? Hey, du musst noch machen, ich habe keine Blätter mehr. Ich habe bald die Hälfte. Ja, ich brauche noch eins. Eisblatt! Ja, Ey. wo bekommen wir das? Eben auch wenn man so kleine Bäume zerstört, wo man Äste bekommt. Hey. Der Baum geht einfach nicht kaputt, sondern er ist noch runtergerollt. Die. Ja, nicht alle geben. Zum Beispiel die geben einen Stock immer. Und das ist der grosse. Das wäre halt cool, wenn man mal schlagen würde auf den Baum. Ja, vielleicht hast du keine Ausdauer mehr. Wenn du nur so halb irgendwie komisch schlagen. Sie haben wirklich Säge hinterlassen. Du musst Laufen fertig machen. Du kannst dein Schildkrötenfleisch drauflegen. Ja, kommt nicht viel. Du musst noch anzünden. Wow. Was ist jetzt denn passiert? Hä, was ist jetzt? Ich habe wirklich jetzt nichts gemacht. Nein, der Baum, den ich gefällt habe, ist genau das Lagerfeuer gefallen, glaube ich. Hast du auch keine mehr? Nein. Hä, aber schau mal, da unten sind die wenigsten Stämme gewesen. Das kann gar nicht sein, dass es so weit geflogen ist. Ich habe plötzlich einfach Schaden bekommen. Ja, das kann. Hey, der Baum ist einfach irgendwie auf dich noch gefallen, obwohl es genug weit, richtig weit weg ist. Ey, das kann ich nicht dafür, das kann ich nicht steuern. Ja, aber halbe. Wo ich wohl genau einer fliegt. Warte, ich hol Blätter. Wir haben es bald geschafft, wir haben schon über die Hälfte. Wir einfach nur ihre Siedlung einbrechen und ihre Seile klauen. Die Brecht können wir nicht einfach reinstürmen und alle töten. Ja, manchmal sind ja aber nicht recht viele von denen dort. Es ist wieder reingelaufen. Jetzt brennst immer noch. Immer noch? Ja. Schnapp ich mich. Jetzt hat's aufgehört. Das ist Animation noch gewesen. Also jetzt gehst du aufs Lagerfeuer. Damit er kannst du ja so Zeug wechseln, oder? Ja. Oh fuck. Du gehst aufs Fleisch. Du das Fleisch drauflegen. Genau. Ich warte, bis es fertig ist. Wann geht das jetzt so? So lang. Kann ich es denn nehmen? Ich? Ja. Zuerst so das Zeichen fertig ist, dann kannst du es essen. Ich bin einfach stehen gewesen gerade. Jetzt hat schon noch. Jetzt kannst du essen, schau. Aber es hat mich gerettet. Du warst eben im Flugzeug gespawnt und das ist eh gerade dort oben. Wir haben ja Glück, dass wir so nicht gut Spawn gehabt haben. Wahrscheinlich mit dem großen Stamm da. Ne? Ja, das könnte man so dann nehmen. Stieg auf. Ich schaue auf den Baum. Nein, wo fliegt der Baum hin? Okay, gut. Am produktivsten und Stammabteilung. Wie viele Stämme hast du? Hast du den Baum geholt? Ey, warte, ich könnte auf dich fliegen. Wow. Ah, ja, das ist sehr knapp gewesen. Hast du eigentlich beide Fleisch gegessen? Ja. Gut. Wickelst dich. Ist bald So fertig, 8. oder? So 8. Dann müssen wir das noch einrichten, dass es wirklich ein Transportboot wird. Noch 6. Ach, dann müssen wir noch die scheiß Seile irgendwo holen. Ich kann nicht auf die Das Office. finden wir schon. Ja, ich finde es schon, aber es ist einfach nervig. Nehmen wir die direkt Hurenschön nicht mehr suchen. Also, oder zu denen gehen. Hey, die Ausdauer aber auch immer. Noch 4. Oh, die Level. Nein, doch, du levelst so passiv, sag ich jetzt mal. Also so, dass du fast nicht merkst. So im Handbuch rein. Irgendwie, wo ist das gewesen? Da, ne? Statistiken. Geistige Gesundheit, Stärke, Athletik und so. Du kannst immer ein bisschen leveln, dass du stärker wirst und mehr kannst rennen und so. In die Richtung irgendwie geht es halt so. Da liegt noch ein Stamm. Einen habe ich noch da, ja. Jetzt, Irgendwo- ja, wir brauchen noch zwei. Da hinten liegt noch einer. Ich geb mir auch einen. Das ist das Gemeinsame mit dir. Du kannst vollenden. Das ist das erste vollendete Gebäude. Wenn du mich zuerst rein tun, dann kannst du der letzte. Du sie, ne? Mir fällt immer noch Seile, fuck. Egal, kannst du die Seile nicht tun. Also komm, gehen wir in Inland, Seile suchen irgendwo. Jemand von uns könnte nicht zurückkommen. Ja. Hoffentlich passiert das nicht. Nein, hoffen wir natürlich auch nicht. Ich habe keine Ausdauer mehr, Öni. Warte. Warte auf mich. Ich habe jetzt aber keine mehr. Schau, weißt du, dass die Fläche da ist? Und richtig. Das ist ein super Hasenort, wenn ich mich richtig daran erinnere. Schau, da ist ein Seil. Nein. Das ist gerade eine Höhle aber und dort willst du nicht reingehen. Noch nicht, noch nicht. Das kommt nicht gut. Das machen wir in der nächsten Folge. Okay. Gehen. Also er meint jetzt gerade eine kleine Unterbrechung gehabt. Und wie ihr könnt schon denken, ist natürlich das altbekannte Problem gewesen mit dem Speicherplatz. Ja, ich habe wieder mal keinen Speicherplatz gehabt. Hoffentlich geht's. Jawohl, jetzt geht's. Also ja. Das haben wir ja oft gehabt früher schon, aber jetzt haben wir das Problem endgültig beendet. Also ich habe jetzt meine ganze SSD kaum, also genug Platz frei gemacht, dass es für ein paar Tage Video länger. Das würde ich sagen. Geht es weiter mit der Suche nach einer Siedlung. Ich sehe dort gerade eine von links von uns. Ah, genau, das meine ich, genau. Die haben wir jetzt aber vorher nicht gesucht in der Pause. Also ich, Ich bin beschäftigt gewesen mit der SSD bereinigen, aber das ist gut. Aber es ist nur ein Haus, glaube Nein, sind schon. Es ist eigentlich egal, wenn es ein Ah ja, klein siehst ist, ist ja gut. ich. Siehst du die Strick da drinnen? Ja. Die gelbe. Die Das brauchen wir. das Seil, ja. Alle mitnehmen, du siehst. Könnten Menschen. Ja, das ist nicht immer da, ne? Dann könnten wir jetzt nicht mit diesen Streit anfangen, wenn es so wenig sind. Mal, aber es ist nicht da, ne? Es ist nicht daheim. Alles einsammeln da, was es da gibt. Koffer und so alles. Aber ist im Kopf immer ein Anzeichen dafür, dass in der Nähe einer ist? Also die so aufgespitzten Köpfe sind meistens Anzeichen dafür, ja. Und da schau, nimm du den Koffer da noch. So ein bisschen Zeug hast. Können wir die Häuser abbauen? Nein, leider nicht. Aber warte mal, kommen die denn da wieder an, warum die Häuser wegdrehen? Also die Häuser kann man nicht kaputt machen, das ist kurz noch mehr, aber nein, die kommen da nicht wieder rein. Wir sind eigentlich immer da, ne? Ich hab einfach gerade gut Glück. Ja, das wär's dann. Jetzt haben wir unsere Seile gefunden. Ja, und jetzt als Floß. Endlich. Wann gibt's Enten? Ja, ah, ich glaube zurück, es gefällt mir nicht so da, ne? Warum müssen die überall Köpfe da aufhängen? Es gefällt ihnen. Gibt's irgendwo auf der Map so wie so eine Art Stadtsiedlung? Ja, nein, es gibt einfach ein riesiges Dorf. Es ist verdammt nicht zu unserem Ding. Wir sind vorher verdammt blöd rumgelaufen. Wir wären gerade geradeaus eigentlich. Hast du ein Seil? Ich habe eins genommen. Gut, dann tu es vollenden. Ich tu eins rein und du tust das letzte vollenden. Jawohl. Oh, endlich! Warte, ich muss kurz ein bisschen rausfahren. Es ist nämlich da stuck. Ja, wenn wir jetzt nicht die Folge beenden und dann halt weitermachen mit dem Haus nachher. In der zweiten Ja, können wir. Ja, in dem Fall. Was gesehen mit der ersten Folge? Wir kennen uns dann. Wir machen wahrscheinlich nachher noch eine zweite und so, aber das wär's mit der ersten Mal gesehen. Und dann danke fürs Schauen und bis zum nächsten Mal.